Hallo, wir befinden uns im Büro von KT Team und heute werden wir über Akeneo sprechen. Anton Belov, Andrei Putin. Heute werden wir es versuchen, die Fragen zu beantworten, die an uns am häufigsten gestellt werden. Außerdem versuchen wir zu erklären, warum Akeneo eines der besten Produkte unter PIM-Lösungen ist. Wie unterscheiden sich die Versionen Community und Enterprise? Wir werden Ihnen keine Marketinggeschichten erzählen, weil diese für uns nicht richtig relevant sind. Wir kennen beide Lösungen sehr gut und wir haben viele Erfahrungen mit diesen Produkten gesammelt, hauptsächlich mit Community, aber wir kennen auch Enterprise und wir verstehen es ganz gut, was diese Lösungen können und welche Funktionen drin sind. Erzähle bitte über die Grundlagen. Akeneo ist ein PIM-System in erster Linie, aber auch ein PMX-System. Das Thema haben wir in unserem letzten Video schon angesprochen. Akeneo hat einen guten Interface. Er ist hell und die Nutzer mögen das. Die Nutzer mögen das sehr. Viele User loben die Usability von Akeneo, obwohl es gibt auch andere Nutzer, die viel Erfahrung mit Akeneo haben, aber trotzdem mit Interface von Akeneo nicht richtig zufrieden sind. Schließlich ist es eine Geschmackssache. Es ist aber wichtig, diesen Aspekt zu betonen, weil Sie diese Lösung mit anderen Produkten vergleichen können. Und es gibt viele von diesen Produkten, Cloud-Lösungen, BrandQuote, PIMcore, Salesify oder Product SAP. Man muss es verstehen. Einfache Einstellungen und ein heller, sauberer Design machen den Eindruck einer guten Usability aus. Das System hat viele Funktionen für die Arbeit mit Merkmalen. Hier geht es um die Familien von Merkmalen und Vererbung von Merkmalen. Ich würde sagen, dass diese Funktionen ausreichend sind. Es ist ja klar, es gibt nichts Perfektes auf dieser Welt und es gibt viele Sachen, wo es immer noch Potenzial gibt. Aber im Grunde genommen hat Community eine ausreichende Funktionalität. Und ich werde heute einen Teufel spielen. Ich werde schlechte Sachen über Akeneo erzählen. Ich werde darüber sprechen, was mir persönlich in Akeneo nicht gefällt. Es fehlen mir Merkmale, die auch weitere Merkmale haben können. Diese kann man nur mit der Enterprise bekommen. Wir leben aber im Jahr 2020. Come on, guys. 50.000 € für die berechneten Merkmale? Echt jetzt? Ja, manchmal brauchen Sie Merkmale, die auch weitere Merkmale haben können. Was wäre ein Beispiel dafür? Akeneo selbst führt ein folgendes Beispiel an. Ein Stoff oder ein Kleid haben eine spezielle Markierung mit zusätzlicher Information, wie das Ding gewaschen, gebügelt, getrocknet und so weiter werden muss. Und jedes Merkmal wie bügeln oder trocknen braucht sein eigenes Zeichen. Das ist also die Eigenschaft des Merkmales. Oder ein anderes Beispiel. Sie haben da als Farbe Pink. Pink hat einen Hexcode. Es gibt auch eine Beschreibung für die Internetseite und so weiter und so fort. Das bedeutet, wir haben schon ein Merkmal, das wir dem Produkt zuordnen können. Und wenn das Merkmal Pink gewählt wird, dann müssen wir den Hexcode nicht wieder eingeben. Die ganzen Informationen sind schon im Merkmal drin. Diese Funktion gibt es nur in Enterprise, aber Akeneo hat das. Hier muss man noch etwas dazu sagen. In Box sind Akeneo Enterprise und Akeneo Community praktisch identisch. Im Hintergrund läuft der gleiche Kern. Alles, was Enterprise kann, kann auch Community. Manchmal fehlen natürlich einige Funktionen, zum Beispiel die Versionierung. Das werden wir aber später genauer besprechen. Ja, das ist also der gleiche Kern. Community unterscheidet sich von Enterprise nur durch einen anderen Satz von Modulen. Gut, dann könnten wir vielleicht auf der folgende Weise über Akeneo erzählen. Erstmal kommt ein Vorteil,
Dann ein Nachteil. Welche Vorteile hat Akeneo aufgewiesen? Eine relativ gute Produktivität. Oh ja. Ich möchte ein Beispiel aus unserem Projekt anführen. 2 Millionen Artikel in dem aktiven Katalog, fast 200 Millionen Produkte im nicht aktiven Katalog. Diese Artikel werden nicht extra gepflegt. Nichtsdestotrotz funktioniert alles. Hier müssen wir auch bemerken, dass Akeneo auf Elastica basiert. Das bedeutet, dass Elasticsearch in Akeneo eingebaut ist und es geht um einen NoSQL-Speicher. Wir haben hier auch einen tollen Index-Tool. Er funktioniert sehr schnell und gewährleistet eine sehr hohe Produktivität. Das bezieht sich auch auf die schnelle Arbeit mit Merkmalen. Alle Masterdaten werden in MySQL gepflegt, aber auch MySQL kann man nicht als Engpass dieses Systems bezeichnen. Jetzt kommt ein Nachteil. Wir vergleichen gerade Community und Enterprise. Deswegen müssen wir auch die Versionierung erwähnen. Die Versionierung ist notwendig in einem jeden PIM-System, auch in Community. Es gibt Versionierung sowohl in Community als auch in Enterprise. In Community ist es aber nur ein Vermerk, was und wo verändert wurde. In Enterprise gibt es auch eine Möglichkeit, die vorherige Version zu aktualisieren. Außerdem gibt es Validation Workflow als Prüffunktion. Ein User hatte etwas geändert. Der andere User in der anderen Rolle kann überprüfen, was verändert wurde und dann kann er dies als approved oder nicht approved bezeichnen und seine Kommentare hinzufügen. Einige Merkmale werden approved, die anderen nicht. Das ist also Validation Workflow. Das wollten wir über die Versionierung in Akeneo erzählen. In Enterprise ist diese Geschichte gut realisiert. In Community aber gibt es nur eine sehr einfache Versionierung. Es ist auch so. In Community muss man sowieso immer wieder etwas nacharbeiten. Insbesondere wenn du etwas haben willst, was nicht eine Standardfunktion ist. Als Beispiel würde ich die Vererbung von Eigenschaften anführen. Die Vererbung ist tatsächlich nicht da. Bei MDM-Systemen wie PIM-Core ist die Vererbung besser. In der Regel stört es aber nicht. Es gibt Merkmale, die Gruppen vereinigt werden können. Es sind auch Warengruppen möglich, die Teamwork Assistant nutzen können oder andere Tools, die die Qualität der gepflegten Information kontrollieren. Dies gilt aber auch nur für Enterprise. Ja, jeder Sonderwunsch aber, jeder neue Prozess erfordert spezielle Verbesserungen. Man sollte vielleicht diesen Punkt extra betonen. Akeneo ist für komplizierte produktspezifische Prozesse nicht richtig geeignet. Validation Workflow oder Teamwork Assistant zum Beispiel verfügen nur über die einfachsten Funktionen. Deswegen ist es nicht ganz klar, warum Akeneo Geld dafür nimmt, aber mit Community es nicht liefert. An ihrer Stelle würde ich es anders machen. Enterprise hat genug andere Features. Weißt du was? Ich würde gerne noch eine Geschichte ansprechen, die mit Business-Prozessen verbunden ist. API. Wir wissen doch, wie es in anderen PIM-Systemen realisiert wurde. SAP oder auch PIM-Core. Es ist aber wichtig zu verstehen, dass Akeneo auch API hat, aber nicht so flexibel wie bei PIM-Core. In PIM-Core kann man eigene API-Methoden festlegen und das kostet auch wenig Zeit. Dort kann man sogar neue APIs konstruieren, wenn es notwendig ist. Akeneo in diesem Sinne verfügt über einen klassischen API. Andersrum, es gibt API als Funktion. So werden wir es auch dokumentieren. API nicht konfigurierbar. Man kann ja alles nacharbeiten. Das Ganze ist auf
PHP Symfony 4 realisiert. Alles ist unkompliziert. Mass-Actions sind im Interface sehr gut dargestellt, durchaus user-friendly. Und auch Filter und Dashboards sind sehr einfach. So einfach, dass alle Operators diese Option gerne nutzen. Das bedeutet Folgendes: Wenn ein Operator in der Regel mit schwarzen Kleidern arbeitet, dann speichert er den Filter schwarze Kleider und arbeitet mit diesen weiter. Die User von 1S kennen diese Funktion schon seit 15 Jahren und das ist dort eine Basic-Funktion. Aber diese Funktion gibt es auch in Akineo. Mit geringen Änderungen kann es für die ganzen Gruppen von Operators konfiguriert werden. Eine ganz tolle Geschichte. Noch ein paar Worte über die Rechte. Meine Kunden erzählten mir zum Beispiel, dass Akineo denen gesagt hat, dass es in Community-Version keine Rollen gibt. Es gibt doch Rollen. Es gibt Rollen. Aber auch in diesem Fall geht es um eine ganz einfache Lösung. Ja, Akineo Community unterscheidet sich von Akineo Enterprise nicht durch das Vorhandensein von Rollen, sondern durch die Einstellungsmöglichkeiten. Es gibt Rollen und sie sind ziemlich flexibel. Wenn Sie einen Beweis dafür brauchen, als Demo auf der Internetseite akineo.com sieht man ausgerechnet die Community-Version. Die Rollen sind im Normalfall da. Für die meisten Einsatzbereiche gibt es genug User und User Groups, sowohl in Community als auch in Enterprise. In Enterprise sind ziemlich komplizierte Sachen möglich, zum Beispiel mit Katalogfiltern. Aber auch in Community funktioniert alles sehr gut. Gut. Zu den Vorteilen gehört auch die Möglichkeit, kundenspezifische Einstellungen zu machen. Wir meinen unter anderem die kundenspezifischen Produktbeschreibungen. Es gibt solche Begriffe wie Verkaufskanäle und lokale Bereiche. Das ist praktisch die doppelte Tiefe für die Produktbeschreibung. Wir können einen Kanal anlegen und diesem mehrere lokale Bereiche zuordnen. Wir müssen aber erläutern, was ein Verkaufskanal an sich ist. E-Commerce ist ein Kanal. Irgendein Katalog ist ein anderer Kanal. Das bedeutet, dass es unterschiedliche Kanäle zum Uploaden gibt. Dabei kann jeder Kanal seine eigenen Besonderheiten haben, die durch die Merkmale definiert werden. Wie könnte es uns helfen? Wir haben zwei Kanäle, ERP und E-Commerce und die Internetseite. Dann können wir es definieren, dass auf die Internetseite nur die Artikel hochgeladen werden, die 3 Bilder haben. Und für ERP, okay, auch wenn es keine Bilder vorhanden sind, Produktdaten werden sowieso hochgeladen. So funktioniert das. Und die Merkmale werden dabei unterschiedlich gefüllt. Wenn es in ERP nur ein Bild ist, dann gilt das Merkmal als gefüllt. Auf der Internetseite wird das Produkt mit Rot markiert, weil die notwendigen Merkmale für den Kanal nicht vorhanden sind. Ja, und wir können auch die Sprache für die Produktbeschreibung einstellen, Englisch, Russisch oder Deutsch. Ja, Default-Sprache ist auch möglich und wir müssen nicht unbedingt alle Merkmale übersetzen. Da sind wir ziemlich flexibel. Wollen wir vielleicht auch etwas über Franklin und Onboarder erzählen? Diese sind in Akineo schlecht beschrieben. Franklin, das ist die logische Fortsetzung der Geschichte mit Kanälen und lokalen Bereichen. Das ist ein Algorithmus für die Erweiterung der Produktbeschreibung mit Informationen aus offenen Quellen.
Franklin wird so geschrieben? Ja, aber mit K. Was gibt uns Franklin? Franklin reduziert die Belastung auf unsere Content-Abteilung. Früher war es so. Einer musste die Produktbeschreibung vorbereiten. Der Redakteur musste die Rechtschreibung kontrollieren. Marketing kontrollierte die inhaltlichen Sachen. Jetzt sieht das Ganze viel einfacher aus. Sie haben einen Entwurf. Dann müssen Sie diesen nur noch anpassen. Und Sie müssen nicht alles von vornherein machen. Wenn Sie einen Katalog haben und es ist voll und ganz unwichtig, was drinsteht, dann können Sie die ganzen Franklin-Beschreibungen direkt übernehmen. Ja, und mit Onboarder, und das ist ein Cloud-based Modul, stellt Akeneo ihren Lieferanten eine Möglichkeit zur Verfügung, gewisse Beschreibungen ins System hochzuladen, die man später über die Integration erhalten kann. Wenn der Lieferant oder Hersteller alle Beschreibungen selber ausfüllen will, dann ist es technisch möglich. Es ist wichtig, dass Sie diese Beschreibungen in einer schon validierten Form erhalten. Auch in diesem Fall. Diese Funktion gibt es nur in Enterprise. Ein Kunde hat mich über Projekte und Aufgaben in Akeneo gefragt. In Akeneo Enterprise gibt es Teamwork Assistant. Mit diesem Tool kann man einzelne Artikel in Gruppen vereinigen. Das ist richtig unkompliziert. Was bekommt man davon als Kunde? Nehmen wir an, es beginnt die Winterzeit. Auch wenn andere Artikel nicht drin sind, müssen die Wintersachen vorhanden sein. Und zwar in allen Kanälen. Es beginnt doch die Saison und man muss diese Artikel verkaufen können. Wir können also eine Warengruppe anlegen, Artikel ausfiltern und dann die Füllung gruppenbezogen beobachten. Gleichzeitig verfolgen wir auch Qualität der Merkmale und die Qualität der Daten für diese Merkmale. Diese Funktionen finden wir wiederum in Enterprise. Als Fazit: Akeneo Community und Akeneo Enterprise sind im Grunde genommen das gleiche System mit verschiedenen Modulen. Die wesentlichen Unterschiede sind Workflow und, wir haben doch noch nichts über DAM gesagt. In Enterprise gibt es Digital Asset Manager und in Community nicht. Das ist sehr wichtig. Ist der ein Nachteil? Entschuldigung, vergessen, das ist ein Nachteil. Es ist nie ganz klar, wie die modernen PIM-Systeme ohne DAM funktionieren können. Aber es gibt kein DAM in Akeneo Community. Das bedeutet nicht, dass Sie keine Bilder hochladen können. Es gibt doch Merkmale, Bild und Datei. Aber diese existieren dann nur für einen Artikel. Wenn Sie aber einzelne Ordner haben wollen und die gleichen Datei an mehrere Artikel zuordnen wollen, dann brauchen Sie Digital Asset Manager. Was wäre hier wichtig? Wie könnte man das gebrauchen? Das brauchen Sie, wenn Ihr Marketing mit dem PIM-System arbeitet. Wenn Sie kein Marketing haben, wenn Sie keinen PXM, Product Experience Manager haben, wenn Ihr Workflow nicht funktioniert, dann brauchen Sie auch keine Bilder. Sie haben zum Beispiel das Bild für einen Artikel und Sie brauchen auch ein Bild für Instagram. Entweder haben Sie dafür eine Menge von Merkmalen mit spezifischen Bildern für Wildberry Store und andere Marketingquellen oder einzelne Beschreibungen für unterschiedliche Marketingkanäle. Und in diesem Fall wäre es äußerst schwer, ohne DAM zu arbeiten. In anderen Fällen reichen die einfachen Merkmale aus. Gut, könntest du bitte es bei
Enterprise markieren? Schau mal. Nimm den roten Stift. Das ist doch kostenpflichtig. Deswegen können wir es so bezeichnen. Versionierung. Teilweise vorhanden. API gibt es da und da. Aber die Einstellungen in Enterprise sind flexibler. Insbesondere was Rechte und Rollen angeht. Filter, Actions, Dashboard, Plus und Minus. Dashboard gibt es auch in Community, aber in Enterprise ist diese Funktion viel besser. Hier wird die Qualität der Daten und die Füllung angezeigt. Hast du es gewusst, dass Akeneo auch Sprachen überprüft? Für einige Sprachen kann Akeneo auch Filter identifizieren. Es gibt doch zwei Eigenschaften: Füllung des Merkmales und die Qualität der Daten. Wichtig ist, dass PXM in Community nicht vollständig funktioniert, da es dort keinen DAM gibt. Bei PXM geht es eher um die Positionierung eines Produktes, was ohne DAM ziemlich kompliziert wäre. Franklin und Onboarder sind nur in Enterprise vertreten. Teamwork Assistance ebenso. Rules Manager und Workflow, die fehlen noch. Du meinst Enterprise? Ja. Und die Regeln. Rules Manager. Es sieht so aus, wir haben alle Fragen beantwortet. Dann können wir schlussfolgern, dass Akeneo ein gutes System mit vielen Vorteilen und wenigen Nachteilen ist. Die meisten Vorteile sind in der Version Enterprise vorhanden. Aber als Basis-PIM-System reicht auch Community aus. Dieses System lässt sich sehr gut entwickeln. Und manchmal ist es praktischer, die fehlenden Module für Community selbstständig zu entwickeln. Ja, das ist eine Frage, die oft gestellt wird. Weiterentwicklung ist möglich, da Akeneo ein modulares Open-Source-System ist. Hier ist alles sehr transparent und mit einer guten Architektur gebaut. Apropos, IDC hat Akeneo als bestes PIM-System 2019 anerkannt. Chapeau an Akeneo. Ja, Akeneo ist eines der bekanntesten Systeme, wie auch PIM-Core. Akeneo und PIM-Core. Auf einigen Märkten sind auch SAP und Satisfy populär. In Europa sind Akeneo und PIM-Core die absoluten Spitzenreiter. Und in Russland auch BrainQuad. BrainQuad ist aber schon eine Cloud-Lösung. Ich denke, hier könnten wir für heute Schluss machen. Wir haben uns mit Akeneo ziemlich genau auseinandergesetzt. Nächstes Mal werden wir PIM-Core besprechen. Wenn Sie Fragen haben, schreiben Sie diese in Kommentaren. Wir werden diese gerne beantworten. Wir hören oft, dass es wenig Informationen über Akeneo in russischer Sprache gibt. Deswegen sind wir bereit, Ihnen zu helfen und auf Ihre Fragen zu antworten. Danke, ciao.